Hallo und herzlich willkommen aus Oberbayern, genauer gesagt aus Bad Reichenhall. Wir sind hier in einem historischen Gebäude, das wahrscheinlich auch Sie schon mal in irgendeiner Art und Weise betroffen hat. Denn wenn Sie in den Supermarkt gehen und Sie Salz kaufen, haben Sie vielleicht schon mal diese signifikante gelb-blaue Salzverpackung gesehen. Und hier ist sozusagen das Geburtshaus von diesem bekannten Salz. Bei mir ist Christian Hufnagel von unserem Loxon platinum partner Home 24 Christian, vielleicht. Kannst du uns mal kurz erklären, was ist das für ein Projekt, was Sie hier realisiert habt? Ich würde mir vorschlagen, bevor wir in die Technik einsteigen, lassen wir mal den Geschäftsführer von der ganzen Betreibergesellschaft einfach kurz für Geschichte was erzählen, um was geht es denn hier? Mhm. <music> Wir befinden uns hier in der alten Saline im Magazin 3. Das Magazin 3 war ursprünglich gebaut worden für die Lagerung vom Salz, das eben in den Sudhäusern hergestellt wurde und dann gelagert hier im Magazin 3. Von den Magazinen gibt es in der alten Saline insgesamt vier Stück und auch vier Sudhäuser, die dazu gehören. Das war die ursprüngliche Nutzung des Magazins und mittlerweile ist das Magazin 3 ein Veranstaltungsraum, der genutzt wird vom Kunst- und Kulturverein und vom Salin Gastroveranstaltungs GmbH, die hier eben Veranstaltungen durchführen, einmal der Kunstverein, Konzerte und Kabarettveranstaltungen und von der Gastro wurde genutzt als äh, Location für Hochzeiten und für ähm, Firmenfeier etc. Und der Herr Christian Hufnagel wird jetzt mehr sagen zur technischen Ausstattung des Gebäudes was wir heute mit Luxon umgesetzt haben. Wir haben da eine Lüftungssteuerung, wir haben eine Heizungssteuerung und da war halt einfach die Geschichte, wir wollten das miteinander verknüpfen. Das hat nicht wirklich miteinander kommuniziert und wir haben die Luxonsteuerung steuerung dann verwendet, um das Ganze miteinander intelligent zu vernetzen. Das heißt, der Miniservice in diesem Gebäude, die zentrale Steuereinheit, um die Heizung, auch die Lüftung und Beleuchtungstechnik einfach intelligent zu steuern. Das heißt, als ihr hierher gekommen seid, du hast jetzt gesagt, das ist ein Eventzentrum, mhm. Kulturzentrum. Wie war so der Status quo? Wir haben eben schon mal ganz kurz im Technikraum ein bisschen was gesehen. Ja. Was habt ihr da vorgefunden, sage ich mal? Also im Grunde gab es eine Lüftungszentrale und eine Heizungszentrale. Beides haben wir eben mit, mit einer Schnittstelle, Modbus-Schnittstelle an die Luxon angebunden. Weil die Geschichte war halt das, die beiden Systeme haben nicht intelligent miteinander kommuniziert. Das heißt, die Heizung hat im schlimmsten Fall geheizt und die Lüftung hat gekühlt. Natürlich Energieeffizienzkatastrophe. Mhm. Und das haben wir dann mit Luxon sozusagen die Herrschaft übernommen und die Luxon steuert dann beide Systeme, dass das wirklich intelligent miteinander funktioniert. Und wichtig ist halt, kannst du dir auch vorstellen, da sind auch verschiedene Personen involviert und das muss halt einfach auch einfach bedienbar sein das Ganze. Und das haben wir halt mit der Luxon einfach realisieren können. Es gibt verschiedene Benutzerebenen, es gibt verschiedene Einstellungsmöglichkeiten. Und eine super Funktion, die was wir verwenden hier, ist diese ganze Betriebszeitenfunktion. Das heißt, das Personal hier kann im Vorfeld schon Events planen. Das heißt, ich weiß zum Beispiel, im nächsten Jahr habe ich eine, eine Hochzeit hier. Dann plane ich das wirklich in der App ein und sage zum Beispiel, am Nachmittag ist ein Event, die Hochzeit, und dann wird die ganze Raumregelung, die Lüftung, alles schon, wie man es halt von Luxon kennt, intelligent hochgefahren. Das heißt, die Heizung geht dann auch wirklich schon vorher in den Betriebsmodus heizen und die Räume sind, wenn das Event startet, dann auch wirklich auf der Temperatur nicht mehr braucht. Das klingt auf jeden Fall smart, so wie es sein soll. Ich glaube, gerade wenn man so ein altes Gebäude hat wie hier, man, man sieht das, alte Steinmauern, ähm, im Normalfall ist sowas ja auch oder kann sowas schnell ein Energiefresser sein, aber umso intelligenter man das macht. Ich glaube, ihr habt auch, wie viele Stellantriebe habt ihr hier im Einsatz? 50, 50 Stellantriebe im Einsatz, okay. also schon eine ganze Menge. Ja. Die Lüftung unterstützt natürlich auch das. Das heißt, wenn es heizen, jetzt wirklich, wenn du sagst, also wir, wir sind im Grunde immer auf eine Ekotemperatur im Gebäude. Mhm. Das heißt, Energiesparen ist ganz wichtig. Und wir heizen dann wirklich nur, wenn es notwendig ist, und im Sommer dann kühlen, also umgekehrte Reihenfolge. Mhm. Aber diese ganze Steuerung, das ist mit der Luxon wirklich super effizient, super intuitiv auch zum Bedienen. Und ja. Perfekt, und ich sehe auch hier oben, äh, jetzt Energie ist das eine Thema, aber ich glaube, Beleuchtung habt ihr auch äh, ganze Arbeit geleistet. Und genau, also Beleuchtungstechnik haben wir hier auch sehr viel Metalle umgesetzt, geht auch super zum integrieren. Luxon bietet ja eine Vielzahl an Extensions, hier die DALI-Extensions im Einsatz. Das heißt, die Beleuchtung ist, ich sage jetzt mal, 80, 90 Prozent auf DALI. Den Rest haben wir da auch noch mit Relais-Extension auch teilweise gemacht, wo halt einfach dann andere Beleuchtungen zum Einsatz kommen. Außenbeleuchtung wird auch komplett über das System gesteuert, das heißt auch Zeit gesteuert, dass am abendheim stimmungsvolle Beleuchtung angeht und auch die ganzen Eventfunktionen und einfach das für die Bediener. Das war einfach das Wichtigste. Das muss so einfach wie möglich sein. Das heißt, es soll einfach bedienbar sein. Und das haben wir, glaube ich, mit der App und auch mit den neuen Beschreibungsfunktionen, die wirklich super sind. Also die setzen wir sehr stark ein, dass du wirklich jeden Baustein beschreiben kannst. Und jemand, der jetzt nicht technisch die Ahnung hat, kann dann wirklich in der App schauen, okay, was ist denn das, was, um was geht es denn da? Und das ist, hat uns schon sehr viel geholfen, diese neue Funktion. Die setzen wir da auch sehr ein, sage ich mal. Ja, das ist auf jeden Fall auch gut, dass du das mal erwähnst, Christian, weil ähm, so gerade diese Betriebszeiten oder auch diese Beschreibung, ich meine, ihr seid jetzt äh, glaube ich einer der Partner, die äh, vielleicht noch ein Stück näher am Endkunden dran sind als äh, vielleicht andere Partner von uns, die natürlich auch nah dran sind, aber ihr habt so eine große Anzahl auch einfach, dass man sieht, okay, was ist einfach alles möglich und, und wie viele Funktionen bietet das alles. Und äh, das Thema Beleuchtung das sind ein paar nette Details. Also jetzt, wenn ich natürlich in ein Gebäude komme, muss ich auch ehrlich sagen, ich sehe das inzwischen jetzt auch ein bisschen mit einem Loxon-Auge ja. äh, und sehe dann, ach guck mal, hier hat man coole indirekte Beleuchtung außen. Die, das Geländer von der Treppe ist wunderschön ja. eigentlich in Szene gesetzt, aber das sind einfach Sachen, die dann am Ende auch gut wirken. Was steht bei euch so vielleicht in der Zukunft an? Wo habt ihr momentan so andere Projekte? Wo seid ihr sonst im Bereich unterwegs, sage ich also so mal? Im Gewerbebereich und Eventbereich sind wir jetzt auch sehr stark in der Hotellerie unterwegs. Da haben wir jetzt ein paar Projekte auch abgewickelt, die was die ganze Wellness-Thematik ist. Weil Wellness-Thematik kannst du dir auch vorstellen, da ist sehr viel Energieverbrauch. Saunen, da sind Öfen mit 18 Kilowatt zum Beispiel Leistung. Da sind dann auch noch mehrere, da sind dann Dampfsaunen. Und all diese Themen mit Lastabwurf, Lastmanagement, da haben wir jetzt auch ein Projekt umgesetzt. Das haben wir Wellness gemacht, wir haben einen Restaurantbereich gemacht. Außenbereich, vor kurzem hat, uh, haben wir auch noch einen Fitnessbereich dazugenommen okay. mit Audio-Server, da können sich dann die Kunden okay. selbst die ganze Musik steuern und das ist einfach mit Luxon super easy realisierbar, weil du kannst das System einfach immer wieder erweitern. Ja. In dem Gebäude haben wir ja zum Beispiel auch zwei Miniserver, da haben wir auch diesen kleinen Gateway-Betrieb. Mhm. Das heißt, wir haben den Miniserver Generation 2 für den externen Zugriff. Das heißt, die, die IT ist dann nicht irgendwie, muss dann nicht spezial sein, dass du irgendwie Portweiterleitungen machst. Also das ganze Sicherheitsthema und Einfachheit für den Endkunden ist einfach ja. mit Luxon unserer Ansicht nach. Das Beste, was du aktuell am Markt bekommen kannst. Und ich glaube, ihr habt ja auch äh, noch einen Mini-Server Generation 1 hier, also zum Thema Langlebigkeit. Genau. Natürlich, ähm, der Miniserver erste Generation, der hat zwar jetzt schon ein paar Jahre auf dem Buckel, aber ich glaube, der läuft auch hier noch einwandfrei. Genau, oder? der läuft als Client zu dem Miniserver Generation 2 und den verwenden wir auch noch, weil wir haben ein, eine ganz kleine Anzahl von Kanix-Schaltern. Mhm. Und diese Kanix-Schaltern lassen sich super über die Schnittstelle, was beim Miniserver Generation 1 integriert ist, einbinden, mhm. ja. weil alle anderen Aktorik und Sensorik ist alles über Luxon, das heißt, wir haben auch in den WCs die ganzen Präsenzmelder, die ganzen Schalter, das ist alles Luxon-Technik. Ja. Aber wie gesagt, Schnittstellen offen. Es gibt ja fast mittlerweile fast für alles mhm. von euch Schnittstellen und die setzt man da wirklich super ein. Super. Ja. Christian, ich sage vielen Dank ähm, für, den, für den Einblick in das spannende Projekt hier, Magazin 3 in Bad Reichenhall. Lohnt sich auf jeden Fall, da auch mal auf die Webseite äh, zu gehen und vorbeizuschauen, wenn man möchte, wenn man vielleicht ohnehin in der Gegend ist und äh, das ein oder andere Kulturevent besuchen mag. Wir sehen uns dann spätestens im Wellnessbereich genau. von besagtem Hotel noch mal wieder und wenn Ihnen das Video gefallen hat, dann freuen wir uns natürlich wie immer über einen Daumen nach oben und ein Abo auf unserem YouTube Kanal und mehr zum Thema intelligentes Energiemanagement gibt's auch auf loxon.com